Du, Schorsch. Na? Meine Frau hat gesagt, du hängst. Respekt. Du hängst den ganzen Tag auf der Mauer mit dem Schorsch rum. Die ist doch nur eifersüchtig. Und kurz das ist doch nur noch. Wir wollen uns doch nur ausgeliefert mit dem Schorsch. In der letzten Reihe, es ist alles gut.